Wir reagieren auf ein neues Video von Nati. Ich han noch nie, in Klammern Intim-Edition. Der Intim, man kennt ihn, mit dem Ask Switzerland scheinbar. Er ist heute auch wieder dabei. Also er wird in der Schweizer Szene aktuell wieder ein bisschen durchgereicht. Nein, Spaß, ist natürlich absolut okay, verstehe ich. Let's go. Was? Ich hab dich so unschuldig eingeschätzt, Real Talk. Hallo zusammen und Also es wird wild. Herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit Lionel, aka früher Ask Switzerland. Genau. Wir haben schon mal Er sieht immer noch genau gleich aus. Genau, wir haben Ich habe noch nie eine Challenge vorbereitet. Genau. Also Und vorbereitet ist vielleicht ein bisschen zu viel gesagt. Spontaner als alles andere. Und zwar machen wir nicht einfach ein langweiliges Ich habe nie, sondern wir machen natürlich mit einer coolen Bestrafung jeweils, wenn wir es schon mal gemacht haben. Dann müssen wir, bam, bam, bam. Ja, was ist das überhaupt? Das ist so eine japanische Paste, die übelst scharf ist. Also, anders Eine japanische Paste und sie hat hier Coop Fine Food in Hang, oder was? Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel. Jetzt kannst du es hoffentlich. Und fangen einfach mal mit dem Video an. Wunderbar. Let's go! Ja, toll! Das ist jetzt ein blödes Timing gewesen. Let's Let's go! go! Ja, schon ein bisschen besser. Wir lernen noch. Ich habe noch nie einen Absturz gehabt. Jetzt fragst du, was ist ein Absturz? Ein Flugzeugabsturz. Die Jungfrau Lionel wieder. Nein, wir sind auf anderem Level. Du hast schon mal einen Absturz gehabt? Ja, was heißt denn Absturz? Okay, warte, richtig Absturz. Filmriss oder was? Also Absturz, wir reden von Alkoholabsturz. So. Machen wir Filmriss oder Kotzen? Ah Mann, ich hasse es. Ich kann doch nicht mit der ersten Frage schon. Oh mein Gott. Du hast mal gekotzt? Jo. Ah, nein, Schon lange her. ich nicht. Man kennt ihn. Also, ich kann es kurz sagen, ich habe durch Alkohol und das ist andere Substanzen, außer vielleicht Maelo seine Videos, habe ich noch nie müssen kotzen, geschweige denn Filmriss gehabt. Hätte jetzt gar nicht Ich bin erwartet. blöd gewesen. Liebe Kinder, machen es nicht so wie der Lionel. Egal. Oh! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich sehe schon die Das Milch ist so parat. scharf. Bitte Gnade! Gnade! Das, was ich esse, ist Wasabi. Aha, okay, ja. gut. Nati! Oh mein Gott! Das ist etwas vom Schärfsten, was ich je gegessen habe. Hast du schon mal in die Hose geschissen? Ja, als Kind. Okay, nein, also sagen wir in einem konsiderablen Alter. Konsiderabler Alter. In die Hose geschissen. Ja. Nicht richtig. Was heisst denn richtig? Ja, der Stift hat schon so ein bisschen rausgeschaut. Ich wäre geneigt zu sagen, du musst, aber wenn es nicht in der Hose Also ehrlich gesagt nicht. Also ja klar, Kindesalter ja, natürlich, aber der Kackstift hat natürlich auch schon das eine oder andere Mal rausgeschaut, hat so gesagt, gehabt, Moin, was geht? Aber sonst, angekommen ist, wenn es nicht in der Hose angekommen ist, dann lassen wir es bleiben. Für alle, die jetzt So in Kopfkino kleinen bekommen haben, es tut mir leid. Du noch nie? Nein. Also, als ich als kleiner Knopf eine Windel angehabt habe. Kleiner Knopf. Du musst Aber nicht die Frage ist in die Hose geschissen. Ich habe nie in Nein. die Hose geschissen. Genau, es heisst ja in die Hose, nicht in die Windel. Darum, nein. Ich habe noch nie nackt getanzt. Allein in dem Zimmer, in der Dusche. Ah, safe. Noch In der Dusche, nie. in der Dusche tanzen, du hast ja das Risiko, dass du umfliegst. Hey, ich glaube, ohne Witz Das nicht. machst du nicht in der Das ist Dusche? Rap-Video, okay. Duschen? Ja, ist ja langweilig nur. Dann schwätze ich mit mir. Okay. Ja. Dann schau ich, ob ich irgendeinen guten Mann. Witz zu erzählen habe. Du hast schon mal. Ja, logisch. Ja, aber hast noch nie nackt vor dem Spiegel oder so getanzt. Du hast nicht mal einen Spiegel. Ich habe in diesem Zimmer keinen Spiegel, das stimmt. Ich weiss von allein, dass ich gut aussehe. Oh nein, so etwas vom Lionel zu hören. Oh, okay, alles klar. Ja. Nimm einen Schluck Milch. Ich hasse Milch. Okay. Ja, jetzt hast du dich wirklich in die Scheisse geritten. Boah, ich habe gar keinen Bock. Ich habe noch nie einen falschen Insta-Account gemacht, um über zu stalken. Habe ich wirklich noch nie gemacht, ich weiß doch gar nicht, warum. Also ich habe schon mehrere Insta-Accounts, aber die sind entweder echt nicht mehr in Gebrauch, also da bin ich auch nicht mehr drauf. Der Privatchat-Account gibt es halt. Ja, das ist eigentlich schon. Mann, du nimmst immer wirklich die, die ich. Hast du auch, oder? Nein, warte, wenn ich es schon habe, dann muss ich es. Stimmt. Ja, zum Glück, ich muss nicht. Hast du keinen anderen Account? Ich habe nur den. In dem Fall, cheers. Zum Wohl. Boah, oh, es ist. Sie leidet. Ich habe noch nie etwas mit einer Person vom gleichen Geschlecht gehabt. Was heisst etwas gehabt? Ich würde sagen, alles mehr, was mehr als Küssen ist, ist etwas gehabt. Nein. Nein. Ich habe noch nie Also jetzt schnell zu dieser Frage von vorhin. Nein, ich habe nie irgendetwas mit einem Dude gehabt. Hat aber auch kein Problem damit, einfach, dass wir uns richtig verstehen. Einfach, ich bin halt hetero und darum nicht. Ein One-Night-Stand gehabt. Nein! Auch nicht. Ich hasse die Soße. Ich hasse sie so sehr. Lionel. Lionel hat ein One-Night-Stand gehabt. Du nimmst nicht? Ah, okay. Siehe da, von deinen Videos hätte ich jetzt auch. Egal, nicht. Also, wer hat sich mit ne, also auf ein One-Night-Stand mit dem Lionel eingeladen? Was, du hast schon eins gehabt? Ah, eins! Ja, dann muss ich sagen, wenn es nur eins ist. Oh mein Gott, zu wild! Oh mein, also, oh mein, also, was? Lionel? Oh nein, oh mein Gott, also. Chat! Woo! Baby! Okay. Nein, schon mal eins gehabt. Also, Du hast eins schon oder mal- mehr oder genau eins? Hast du mehr? Wie er so extra auf genau tut. Also eins oder mehr, also eins oder mehr. Gehabt? Ich habe nicht eins gehabt, okay? Das heißt, ich muss nicht essen. Doch, du hast. Ich habe noch nie ein One-Night-Stand gehabt. Du hast schon mal eins gehabt. Lol. Ich habe dich komplett anders geschätzt. Ich habe die komplett anders geschätzt. Der Lionel, der hat Fußstück hinter den Basler Ohren. Das könnten wir glauben. Oh lol. Ich habe noch nie eine Freundschaft plus Beziehung gehabt. Also da müsst ihr jetzt Wasabi gönnen. Das ganze Programm und du bist nicht miteinander zusammen. Ja. Nein. Du! Lionel! Oh mein Gott. Leute, ohne den Lionel zu fronten, aber ein paar Follower zu haben, das macht Eindruck. Elia ist um bei den Weiber. Hallo, Mötzli, ich habe gesagt, ihr müsst hier Wasabi nehmen. Aber ich bin nicht der gewesen, der gesagt hat, also habe ich jetzt ein One-Night-Stand gehabt oder zwei oder drei oder 3 Millionen. Also ja, Lionel hat das Frohe Game einfach durchgespielt, genau, mit Sternli. Was? Ich hab dich so unschuldig eingeschätzt, Rita. Ich habe noch nie im Nein, Lionel, der ist nicht unschuldig. freien Sex gehabt. Was? Im freien Ah, ich habe noch nie im freien Sex gehabt. Nein, habe ich noch nie gehabt. Sex gehabt. Muss ich immer die blöden Fragen kriegen? Aber ich auch, Bro. Oh Gott. Aha. Oh mein Gott. Aber ist so geil, der Lionel, der hat ganz Fußstück hinter den Ohren. Ich habe fast kurz gehabt. Was? Ist so. Aber es ist eben auch grusig. Es ist wirklich grusig. Ah, Im wirklich? freien Okay, Sex ja. haben, oder? Ah, okay, jo. Ja, voll. Ich habe noch nie das Gegenüber geschlagen. Geschlagen, so richtig ernst. Also richtig mit Ernsthaftigkeit. Nein. Höchstens so, vielleicht so als Kind mit den Geschwistern, aber jetzt nie so. Der Lionel! Ich kann nicht mehr. Der Lionel ist nur ein Flex, der ist so richtig. Oh, weisst du, One-Night-Stands, eins, zwei, drei, weisst du, wie viel jetzt, also, schon mal draussen Sex gehabt, also, schon mal Freundschaft plus, schon mal einen vorab gepratscht, boom, boom. Also, ja. Basel, ich sage nicht, Chat, Basel, wildes Pflaster. Habe ich schon mal jemanden seriös, also, nicht seriös, serious runtergehauen? Also gehauen, gepratscht, geschlagen. Ich glaub's im Fall nicht, Chat. Ich glaube, ich habe noch nie irgendjemand einfach so runtergenietet. Also ich weiß noch nicht, ob ich jemanden würde runternieten, aber ich hätte jetzt auch noch nie den Grund gehabt. Ich finde immer, mit Wörtern wehren kann man sich eigentlich am besten, oder kann irgendwie auch am besten. Und reinschlagen bin ich nicht so der Fan von. Or Jo, als ich in Frankreich 5 Oh, jetzt kommt's. Wochen Sprachaufenthalt gemacht habe, bin ich einmal spät zu oben in der Metro gefahren. Zusammen mit ihrer Kollegin sind wir auf dem Heimweg gewesen. Und dann sind wir dort von so zwei Halbstarken ein bisschen bedrängt worden und bespuckt worden. Und die haben dann wollen mit dem Velosattel auf mich los, aus welchem Grund auch immer. Und dann, ich habe gemeint, ich muss meine Kollegin, das ist ein Plot-Twist, ich habe gemeint, ich muss die Kollegin verteidigen. Nachher bin ich halt aufgestanden und habe mich so ein bisschen vor sie gestellt. Und dann Wette, dann hat sie voll den Roundhouse-Kick gegeben. haben sie den Velosattel von ihrem Velo abgeschraubt und hat so wollen auf mich hauen oder so. Und Dich? Ja, okay, und ich bin jetzt nicht, also ich meine, schau mir an, ich sehe jetzt nicht wirklich bedrohlich aus oder so. Hä? Was? Er sieht nicht bedrohlich. Also, hä? Und ich habe dann ich habe irgendwie nicht mit dem gerechnet, ich habe einfach von unten direkt so ins sein Kinn getroffen und er ist einfach rückwärts runter. Gut. Okay, also Leute, wir sind hier am einem Punkt angekommen, ich getraue mich nicht mehr, das Video fertig zu schauen. Ich habe zu viel Respekt vom Lionel. Lionel hat als Nebenjob, also Lionel ist als Nebenjob noch Türsteher. Also wenn er nicht gerade sein Jurastudium macht, dann steht er auch noch bei irgendeinem Basler Club vor der Tür und regelt dort, was rein und raus geht. Und wenn er gerade nicht als Türsteher beschäftigt ist, dann regelt er auch, wo was rein und raus geht. So, wir verstehen uns. Also Lionel, ja. Lionel, darf ich das Video fertig schauen? Nachher hat die Kollegin hat sich herausgestellt, hat einen schwarzen Gürtel in Karate, aber sie hat nichts gemacht. Und das finde ich so ein bisschen meh. Oh shit. Ja. Ich habe noch nie ein Zahnbürstchen von jemand anderem benutzt. Ich hoffe so sehr, dass ich das noch nie gemacht habe. Mal, ich habe schon ein Zahnbürstchen, schon tatsächlich relativ oft. Ich habe schon ein Zahnbürstchen von anderen gebraucht. Aber nicht extra. Oder mal, einmal musste ich es mal müssen, weil wie keine andere Alternative war und ich hatte die Entscheidung gehabt, ich brauche ein gebrauchtes Zahnbürstchen oder ich putze meine Zähne gar nicht. Und ich bin so einer, der eigentlich Mundhygiene schon noch gerne hat. So. Ich habe eine nice Story dazu. Echt, jetzt bin ich aber wirklich gespannt. Ich habe die gleiche Zahnbürste wie meine Schwester. Die sieht gleich aus. Und ich weiß nicht, warum. Irgendwie ist eine nicht mehr da gewesen. Keine Ahnung, warum. Meine Schwester und ich haben halt nicht gewusst, welche das ist. Und ich habe einfach gemeint, meine Schwester hat jetzt eine neue Zahnbürste. Und meine ist halt auch dort, weil ich habe mit meiner nicht gemacht. Und sie hat das Gleiche gedacht. Oh. Dann haben wir 2 Monate lang die gleiche Zahnbürste. Buh, 2 Monate. Buh. Benutzt. Und haben es erst gemerkt, als wir in die Ferien gegangen sind, weil sie dann so gesagt haben, hey, wer hat meine Zahnbürste gemacht? Ich so, hä? Das ist meine. Und so, nein, das ist Oh, meine. nee. Und dann so, oh my God! Oh Das ist mein wirklich Gott, oh mein Gott. disgusting as fuck gewesen. Aber haben die gemerkt, dass sie irgendwie nass ist, wie sie schon etwa nicht Ja, doch schon. Du denkst, du hast vielleicht noch am Abend vorher irgendwie so, Oh keine mein Ahnung. Gott, ah, das ist Oh. unmöglich. Ja. So, das ist der last one gewesen. Gebt doch dem Video einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren und die Glocke aktivieren. Wie macht man das? Hä? Wieso fragen mich das in letzter Zeit alle? Wieso fragen mich alle, wie tut man die Glocke aktivieren? Was ist das für ein Meme? Kann mir das jemand erklären, bitte? Der Adi hat mir Also, das auch mach schon so. Das kennen wir in China aber nicht. Jetzt machst du Ding Dong. Ding Dong. Ja, jetzt zeigst du mal die Kamera. Ding Dong. Item, auf jeden Fall, nices Video gewesen von Nati. Sehr, sehr cooles Video gewesen. Tatsächlich hat es doch die ein oder andere Lacher drin gehabt. Und Lionel, also der wollte ja nicht mehr über den Weg laufen in der Nacht. Also er, entweder schleppt er irgendwie eine Frau ab, oder er arbeitet als Türsteher, oder beides gleichzeitig, niemand weiß, aber der Lionel, bei dem muss man aufpassen. So, auf jeden Fall, merci, habt ihr zugeschaut und ja, wir sehen uns im nächsten Video. Kuss.